Hi ihr Bastler, hello Crafters, willkommen zu meinem nächsten Video, welcome to my next video. Ich habe mich hier kurzerhand entschieden, einen kleinen Umschlag zu machen zu Weihnachten. War noch was Kurzfristiges, sollte schnell gehen. I decided to make a little envelope and the project should be a fast one. So I went for this die set. Also habe ich mich hier kurzerhand für das Stanzenset von Tonic entschieden, das da heißt, aus der Loaded Pocket Serie, Pure Elegance Envelope Die Set. So I decided to use this die set from Tonic. It's Loaded Pockets Pure Elegance. Man kann hier schnell schöne kleine Umschläge machen, mit oder ohne Deko. You can make little envelopes with or without decoration. Quick and easy. So, let's have a look. Wir schauen mal, wie der Umschlag aussieht. Den habe ich recht simpel gehalten. Ohne große Deko-Stanzen, die ich jetzt hier für den Umschlag benutzt habe. Hier habe ich nicht alles festgeklebt, so kann man dann immer noch hier diese Lasche hinter den kleinen Zipfel klemmen und den Umschlag verschließen. So, wenn ihr hier die Hunde bellen hört, das sind meine, dann habe ich hier einmal so eine Grußkarte gemacht, hier stehen die Grüße drauf, I made this little card with greetings. On the back side, hier auf der Rückseite, habe ich noch so ein Bild gerahmt. I framed this picture on the back side. Okidok, dann geht es noch weiter. Dann habe ich noch diese Karte gemacht. Another card I made with this set. Only the sentiment dies that I used are Not by Tonic, also nur die Stanzen hier mit den Worten sind nicht von Tonic, das sind andere. Das müsste cool Ricke sein. So, hier kommt dann mein Weihnachtstext rein. An die lieben Leute, für die das gedacht ist. Passend zum Umschlag habe ich dann hier auch noch mal den gleichen Karton verwendet. Hier ist er jetzt nur grün. Hat nicht sehr lange gedauert und es sieht doch ganz schön aus und man macht jemanden eine Freude damit. It didn't take too long and it was very simple and it will cause lots of pleasure. I hope. Okay. Dann würde ich mal sagen, vielen Dank fürs Anschauen. Thanks for watching. Have a very Merry Christmas. Euch allen eine frohe Weihnacht. Und bis zum nächsten Video. Ho, ho, ho.